Jodedach! Herzlich willkommen auf meinem kleinen, bescheidenen Kanal. Ich bin der Leo. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ja, liebe Freunde, und jetzt ist es mal wieder soweit. Wir treten am kommenden Samstag mal wieder gegen einen Verein an, der nichts weiter als ein Projekt eines Mannes ist, der ein bisschen zu viel Geld in der Tasche hatte und zuvor eigentlich einen FC Heidelberg gründen wollte durch die Fusion weiterer Vereine. Aber aufgrund dessen, dass da einige Steine in den Weg gelegt wurden, entstand dann die sogenannte TSG 1899 Hoffenheim, wobei ich sie gerne bevorzugt 18,99 € Hoffenheim nenne. Heute möchte ich aber nicht so ausführlich darüber reden, warum ich auch dieses Konstrukt ablehne. Haben wir jetzt in letzter Zeit so oft gemacht. Dieses Mal möchte ich ein bisschen mehr vor der eigenen Tür kehren, weil wir bauen selber in letzter Zeit genug eigenen Mist, muss man an der Stelle mal wirklich ausdrücken. Ein Heimspiel, das mal wieder richtig schwer wird für den FC. Seit 11 Jahren haben wir zu Hause nicht mehr gegen sie gewonnen und im Prinzip sind wir sowas wie ihr Lieblingsgegner und auch ihre Lieblingsauswärtsfahrt. Wobei bei den Auswärtsfahrten, die Hoffenheimer da so immer veranstalten, wird der Auswärtsblock ziemlich übersichtlich sein. Im Gegensatz zu ihrem Heimstadion, das regelmäßig mit Auswärtsfans gefüllt wird. Fand ich auch noch witzig, wie sie sich darüber beschwert haben. Ja, dann spiel doch im Dietmar-Hopp-Stadion. Spiel auch da. Seid ihr vielleicht dort mal in der Überzahl. Aber gut, genug an der Stelle gehatet. Da wird eine Mannschaft auf den Platz treten, die aktuell leider einen ziemlich guten Lauf in der Bundesliga hat. Platz 3, Champions League-Kurs. Das hätte man nach der vorherigen Saison natürlich nicht sicher träumen können. Aber nun ja, die ganzen Transfers haben gesessen und das Spielermaterial hat wohl zueinander gefunden. Eine gewisse Harmonie ist dort entstanden und aufgrund dessen sind sie jetzt tatsächlich ein Champions League Contender und dementsprechend sind wir definitiv nicht Favorit bei diesem Spiel. Ich muss auch mittlerweile sagen, ich habe jetzt für mich realisiert, dass ich das Vertrauen in Lukas Kwasniok verloren habe. Perspektivisch gesehen und so langsam auch, was diese Saison betrifft. Diese Woche wurde eine recht populistische Entscheidung getroffen. Der Standardtrainer Hannes Dold wurde entlassen. Aufgrund dessen, dass wir zu viele Tore bei Standards kassieren und auch selber keine großartigen Standardtore verwandeln. Das mag zwar alles so stimmen, aber es kommt halt rüber wie ein Bauernopfer. Das Bauernopfer eines Mannes, der sicherlich für sich selber behaupten würde, dass er ein hervorragender Schachspieler ist, obwohl er dieses Spiel wahrscheinlich eher mit Figuren von Mensch, ärger dich nicht spielt. Viele meiner Follower haben beim letzten Video auch ihren Unmut bekundet. Ich fand auch von Jacko Jerry, Grüße gehen raus an dich an der Stelle, eine Bemerkung ziemlich treffend. Er meinte halt, ja, das Blöde ist, wenn wir jetzt irgendwie zwischendurch mal gewinnen, dann bleibt er halt länger. Tatsächlich, interessante These. Wirklich interessante Beobachtung. Das habe ich mir nämlich teilweise auch gedacht, weil dadurch reden wir uns die Dinge weiterhin schön. Ja, klar, gucken auf die Tabelle, sind wir da, wo wir stehen wollten, aber unsere Konkurrenz rückt immer näher. Mannschaften, die eigentlich schon abgeschrieben waren, wie Mainz 05, spielen befreit auf und ich mache mir bei diesem Spiel keine großartigen Hoffnungen. Sag ich ganz ehrlich, ich mache mir keine großartigen Hoffnungen bei diesem Spiel. Gestern wurde auch ein öffentliches Training abgesagt. Ich kann mir ehrlich gesagt beim besten Willen nicht vorstellen, dass da schon wieder irgendwelche besonderen Überraschungen auf dem Platz passieren, die sich Lukas Kwasniok da ausgedacht hat, die er da ausgetüftelt hat, weil ich halte ihn nicht für einen Tüftler. Hinzu kommt noch, bei Hoffenheim spielt auch noch ein Spieler, der ziemlich viel Wut im Bauch haben wird, obwohl eigentlich wir genug Wut im Bauch in Bezug auf ihn haben. Das ist Tim Lemperle, gehört auch zu den besten Torschützen bei ihnen in der Top 3. Der Junge hat natürlich uns alle sehr verärgert mit seiner Aktion, die er eine Woche vor dem Aufstieg gebracht hat. Ich sage bis heute noch, das war wirklich ein intelligenter Schachzug von Friedhelm Funkel, dort wieder Ruhe in die Mannschaft reinzubringen. Ich sage immer noch, das war vielleicht sein größtes Meisterstück. Alle anderen Trainer wären an sowas gescheitert, bei so einer Unruhe, die das reingebracht hat. Wenn ein Spieler auch noch sagt, ja, ich bin ja sowieso nächstes Jahr hier weg, ich spiele nächste Saison nicht hier, interessiert mich nicht, was wollt ihr von mir, was kritisiert ihr mich hier, dass ich hier am Saufen bin? Ist ja kein Wunder, dass wir Fans dann angepisst sind, nach wie vor auf ihn. Und Friedhelm Funkel, da sage ich ganz ehrlich, wer weiß, wie das Ganze hier gelaufen wäre, wer weiß, wie vorzeitiger wir vielleicht irgendwie in ruhige Fahrwasser geraten wären, wenn er weitergemacht hätte. Das ist wirklich ein Gedanke, der mir regelmäßig durch den Kopf kommt. Und sage ich ganz ehrlich, ich habe das Vertrauen in Lukas Kwasniok ehrlich gesagt ein bisschen verloren. Wird schwer, da nochmal irgendwie die Kurve zu kriegen, was das Vertrauen angeht, weil ich finde, der Mann hat wirklich keinen Matchplan. Zu diesem Zeitpunkt, wo ich das hier aufnehme, ist es noch morgens. Ich habe mir keine Pressekonferenz und dergleichen angesehen, weil ehrlich gesagt, ich lese da selten bis gar nicht irgendwelche relevanten Infos heraus, die mich irgendwie dazu bringen könnten, das Spiel vernünftig zu prognostizieren. Es ist so oder so höchstwahrscheinlich der Fall, dass da wieder eine Aufstellung kommt, bei der wir uns fragen, ist das überhaupt
zielführend. Es wird wieder hin und her verschoben. Dann spielt mal der Spieler, dann spielt mal der Spieler. Es gibt keinen festen Stammkader. Oder nee, beziehungsweise es gibt keine feste Stammelf. So wird es sein. Überrascht es noch irgendeinen von euch? Nichtsdestotrotz, ich bin natürlich sehr gespannt, wie ihr das Spiel getippt habt. Kurze Info, ich will euch nicht den Spaß an der Sache verderben an diesem Tippspiel, aber ich sehe, ihr postet da immer Kommentare und so weiter. Wenn diese Umfrage eingeleitet wird, dann wird sie auch direkt gelöscht. Einfach aufgrund dessen, weil ich nicht die Zahlen verfälschen möchte. Weil, nehmen wir an, ich sage dann, so und so viele Leute haben getippt, so und so viel Prozent haben da und darauf getippt und ihr tippt noch, obwohl die Sendung bereits abgedreht ist, dann führt es ja die Zahlen ad absurdum. Deswegen, das sind jetzt die Zahlen vor der Löschung des Beitrags. Und von daher, wie immer, angelehnt an den Münzwurf von Rotterdam, spielen wir Geiß oder Bock. Und jetzt ist es wieder soweit. Der Moment der Wahrheit. Geiß oder Bock? Der Spieltagstipp für den ersten FC Köln. Wird es der glorreiche Geiß, der uns hoffen lässt? Oder der berüchtigte Bock? Geiß. Manchmal ist die Münze gnädig. Und manchmal, naja. Ach, leck mich doch am Arsch, Mann. Also, diese Woche sah es folgendermaßen aus. 58 Stimmen haben wir gesammelt. 34% tippen auf einen Heimsieg für den ersten FC Köln. 22% auf ein Unentschieden. Und 43%, also die Mehrheit, tippt auf einen Auswärtssieg von 18,99 € Hoppenheim. Dementsprechend, schauen wir mal. Ihr seid auch nicht so besonders optimistisch, wie ich sehe, zumindest in der Mehrzahl. Und von daher, das hier wäre das positivere Ergebnis. Ein Heimsieg für den ersten FC Köln. Und das hier der Auswärtssieg für 18,99 € Hoffenheim. Von daher, Geiß oder Bock? Nee, ich glaube nicht dran. Ich glaube nicht dran, aber naja, die Hoffnung stirbt zuletzt. Angeblich Heimsieg FC. Keine Ahnung, kann nur so eine Überraschungssache sein, wie aus dem Hinspiel. Und von daher, ich sag mal von meiner Seite aus, wenn überhaupt, dann ungefähr sowas wie ein 1:0 mal wieder. So ein Standardtipp von mir. Ich kann mir nicht vorstellen, dass wir besonders viele Tore schießen. Aktuell sehe ich uns nicht als eine besonders dominante und herausragende Mannschaft. Wer weiß, wer weiß, wer weiß. Vielleicht wird ein Trainerwechsel einen neuen Impuls geben, weil ich persönlich sehe es schon, die Spatzen von den Dächern pfeifen, dass ich hier irgendwie in nächster Zeit was tun könnte, weil die Tendenz, die geht meiner Meinung nach dahin. Das sind aber so nur meine Gedanken dazu, meine Meinung dazu, die auch viele Zuschauer von mir mittlerweile teilen, beziehungsweise die auch größtenteils aus der Zuschauerschaft mittlerweile stammt. Ich lese ja die Kommentare, einige beantworte ich je nachdem, ob ich da was dazu zu sagen habe und dementsprechend, ihr seht das ja ähnlich. Ich hoffe, da fühlt sich jetzt niemand auf den Schlips getreten, weil ich kann mich auch irren. Das sind meine Gedanken dazu und wir sehen uns dann wieder zu Reaction. Mal gucken, wann ich Zeit dafür habe. Heute war mein zweiter freier Tag, das verschiebt sich ja alles. Ich bin auch bei diesem Spiel nicht dabei, aber es sieht gut aus für den März. Mehr möchte ich nicht sagen. Sieht gut aus, weil, wie gesagt, das ist ja so ein laufendes Wochenende und das verschiebt sich, bis wir dann wieder bei dieser Phase angekommen sind, wo wir dann am Wochenende frei haben. Von daher, das wäre es erst einmal. Das Spiel kann ich mir natürlich zumindest im Fernsehen ansehen und von daher bedanke ich mich recht herzlich für eure Aufmerksamkeit. Vielen Dank fürs Zusehen und ich sage mal an der Stelle auf Wiedersehen. Denn wir wollen uns doch wiedersehen.